Einst lebte im antiken Griechenland der Sänger Torpheus. Dem hatte Apollon eine Stimme von solchem Liebreiz geschenkt, dass er das Herz einer Frau mit einem einzigen gesungenen Wort erobern konnte. Schritt er durch die Stadt und zupfte seine Handharfe, entwich jedem Mädchen und man munkelte auch so manchem Mann, dem er begegnete, sogleich ein aphrodisierter, wohliger Seufzer. Einem Orakel folgend begab er sich nun mit pochendem Herzen und sehnsuchtsvollem Blick nach Mykene, wo seine zukünftige Braut auf ihn warten sollte. Inmitten der Blütenpracht einer Frühlingswiese kauerte die Nymphe Eliadra, die sich gerade Blumen in ihr üppiges Haar flocht und verträumt den Zwitschern der Vögel lauschte. Torpheus näherte sich behutsamen Schrittes und trällerte mit samtener Stimme. Kruzifix, Kruzifix. Wie hypnotisiert sah die Schöne auf, tänzelte ihm entgegen, ich glaube, jetzt musst du aufstehen, tänzelte ihm entgegen. Hypnotisiert? Ja. Reichte ihm die Hand und versprach ihre ewige Treue, indem sie hauchte. Ach, Kuhstall. Wie, was sag ich? Wunderbar. Zeus, der Herrscher über den Olymp, neidete jedoch den beiden ihr Glück und vermeldete seinen Unmut mit einem dröhnenden Grollen. Er selbst hatte die Nymphe zu seiner Gespielin auserkoren und nun sollte ein einfacher Sänger sie ihm rauben. Eliadra blickte mit angstvoll geweiteten Augen gen Olymp. Sie erkannte die Gefahr und rief erschrocken: Ach, mein Bummelo! Doch schon feuerte Zeus zur Strafe einen krachenden Blitz vom Himmel herab und ließ die schöne Nymphe in Gestalt eines windschiefen Mirabellenbaums erstarren. Windschief auch noch. Zunächst betrachtete Torpheus die Metamorphose seiner Liebsten ungerührt. Schließlich war er Pragmatiker und sein Magen knurrte gewaltig vor Hunger. Doch als er seine Hand lechzend nach einem der Äste Eliadras aussteckte, um von ihren saftigen Früchten zu kosten, trommelten ihre Zweige wütend auf ihn ein mit lautem Gepolter. Die Erkenntnis, dass die Ehe mit einem Baum nur wenige Vorteile mit sich bringt, zeichnete sich langsam in seinem Gesicht ab. Während die Berge und Täler vom Schluchzen der Naturgeister widerhalten, nahm Torpheus seine Harfe, spielte eine traurige Weise und sang dazu mit verschnupfter Stimme: Ach, Ente gut, alles gut. Da hatte Zeus Erbarmen mit dem verzweifelten Liebenden. Abermals schnellte mit Viehgetöse ein Blitz herab und Torpheus verfiel in wilde Zuckung. Sein Gestalt wurde filigraner und verlor an Masse. Zusehends verwandelte er sich in einen zierlichen Singvogel. Fröhlich tirillierend flatterte er um seine Gemahlin herum, deren Geäst sich sanft im säuselnden Wind wiegte. Säuselnder Wind seid ihr. Nun erlaubte sie ihm sogar, von ihren reichen Erträgen zu naschen. So wurden Torpheus und Eliadra doch noch ein glückliches Paar. Tränen. Die Nymphen, Zentauren, Wassergeister und sogar die Schatten der Neuköllner Unterwelt quittierten es mit donnerndem Applaus.